Bist du wach? Lenni! Mein Kopf brummt wie eine Brumm-Brummel-Hummel. Lenni, was ist los? Lenni, ich hab voll einen Übernatz bekommen! Ah, jo, ich auch! Aua! Oh, und ich hab ne Knifte auf meinem Schoß! Ja, ich auch! Wie ist du mal gelacht? Wo sind wir eigentlich? Lenni, Sektor B ist an Attack? Warum ist das englisch, my friend? Ich glaube, wir wurden eingezogen in den Krieg. Nee, ey, ey! Jaaa! Ich bin doch fahrflüchtig! Scheiße, ich hab mich eingepinkt! Oh nein! Hier ist auch ein Helm! Das ist ja cool! Warte, was? Du hast nen Helm? Ja, es ist ein Helm! Guck mal, bei dir liegt auch einer! Hahaha! Dieser Schick! Guck mich mal an! Yo, Lenni, guck mal! Ist von C&A, glaub ich! Kannst du dich noch an Mike erinnern? Hast du unsere Schäler da drüben angemalt? Überleg dir genau, was du sagst Mike! Da stehen viel zu nette Sachen drauf für unser Räuberlager, das kann doch nicht angehen! Ja, und da steht, dass wir besoffene sind! Nee, weiß nicht! Mach auf jetzt! Aua! Ich bin nicht sauer! Mach mal die Bühne auf! Komm her, du! Komm her, du! Hab ich den! Voll in die Bühne! Oh, die Leise! Der ist vielleicht zu Hause! Ja! Oh mein Gott! Wie es hat funktioniert! Schau mal, ob da irgendwas zu holen ist! Lauf! Aaaaaah! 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 Guck mal Mike, die alte Kacksau! Ich glaub, der hat mir einen übern Letz geholfen, als ich geschlafen hab! Nee, Mike! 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 Weißt du was? Lass mal zu Mike zurück und Mike abschlachten! der versteckt sich hier bestimmt irgendwo! Jo! Wir haben ja auch neue Gerätsschaft dafür, Freunde! Chargantet, ne! Oh acabar, ich komm mal zu dir! Oh, ey! Guck mal auf, ich nehm guck mal auf! Ein kleiner Knackdoss! Ja, ein kleiner Knackdoss! Knapp etwa in tausend Brüder! H ABC 7 Danke du auch! Ich alles in deinen Atemwegen schon wieder Nuri Da, für Vaterland Rübi, ja schau dir mal die Bäume an Das war mal unser Räumer, weil Ja, alle besoffen, ey, guck mal an, ich muss was Ja, aber kein Blattwerk mehr Wo sollen wir denn hier die Hütte hinbauen? Ja, am besten hier unten, eben gestrückt Wunderbar Ja, hinter der Hinter der Umgedrehten Palmen, guck mal, die stehen auf den Kopf Jo, das stimmt He he, was ist denn die Opfer? Bisschen deutlicher, Rüdiger Wir haben drüber gesprochen Genau, ein bisschen die Stimme anheben So funktioniert es auch schon Oh, schön zielen, ne? Aber wir übernehmen die gerade den Laden Wie mit dem Bogen Schön zielen, da vorne Magier Oh, Headshot Rübi, komm, schlag dich auf, ihr voile Idioten Du weißt es nicht, wo die laufen! Lenni! Lenni, schneller! Rühe! Rühe! Land, landen! Rühe, ich lande und bringe ihn vor! Ich bringe ihn vor nach Hause! Ja, aber es war jetzt nicht zu schnell! AAAAAAAA! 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 Hilfe! Ja, aber diesmal springst du nicht! Du vollidiot! Du bist gesprungen, Rühe! Sie kippen sich auch mit! Ich fliebe ein bisschen tiefer auf die Basis von AAAAAAAA wie Alkohol! Ich hab da was im Visier, Rühe! Pass mal auf! Schön, slow and steady! Bring den Adler runter! Schön aufs Dach! Mach die alle weg, du! Hör mal! AAAAAA! Hast du? Hast du? Auf dem Dach hab ich die! Oh, schön, dass die alle wegt, du! Jo, bleib genau so, Rühe! Genau so! Die dürfen nie wieder alle im Ende zahlen können! Hau ab! Zieh ab, Rühe! Jo, ich mein, zieh ab, Rühe! Zieh ab, Rühe! AAAAAAAA! Achtung! Rühe! Ich bin ausgeflogen, Rühe! Ich bin ausgeflogen, Rühe! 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 Rühe, ich bin unten! Rühe, ich glaube, hier ist niemand mehr! Okay, dann lande ich! Pass auf! Land den Vogel! Ja wunderbar! Rühe! Ich bin gelandet! Rühe! Rühe! Rühe, ich hole dich! Uh, Rühe hat's hier wüsli! Oh mein Gott! So, Lenny, dreh dich um! Hier bin ich doch! Rühe, mich in die Arme! Wasbald nimmst du, alter Scheiße! So, komm, komm, Rühe! Ich hole mich hier oben in meinen 10! horma kita! So! Uuuuρ, ich zuh! Hallo Rühe! Wie bitte? Ne, alles gut! Rühe! Ich bin auch drin, Ruia. Ich bin auch hier im Schütz drin. Also, wir müssen oben viert bleiben, damit uns niemals abfacken kann. Boah, die Möhre gibt es aber Stoff, du. Schuss. Zwei Hits, zwei Hits. Oh, von links. Von links, zurück, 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 zurück. Scheiße, weiß nicht, kommt er oder wenn, oder wie? Das weiß ich nicht, du, hör mal. Oh, Lenny. Aber wir haben noch ordentlich. Oh, rechts neben uns, rechts neben uns. Die Schmiede schweigt. Ja, Mike. Ja. Oh, da ist ein Mensch. Bring ihn um. Ich bring ihn um, warte auf. Au, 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 au. Hab ihn. Loxin 85 von der Sheriff. Ey, die lernt's auch nicht, ne? Aussteigen, ich hol ihn. Ja gut, auf die Lauer. Aua. Folg mir mal. Wir gehen auch mal oben auf den, hier. B. Bravo. Komm mal mit, ich vertrau mir mal. Tschüss. Aui. Ruia, auf den Dach. Ruia, auf den Dach, ruia. Ich hol dich gleich. Ich muss aber erst mal den Jungen wegmachen. Wo tut's weh? Wo tut's denn weh? Im linken Brust, quatschen, Po. Häh? Lenny? Nein. Es so. Es so. So. Und so, Angriff, Zugriff. Bist du gestorben? Hol mich hoch, der liegt. Ich muss selber ballern. Scheiße. Scheiße. Es darf nicht wahr sein. Komm, wir müssen es nur mal versuchen. Komm, komm, komm. Okay, ich hab das geeignete Fahrzeug dafür. Hast du einen Heli? Jo. Jo, dann join ich jetzt bei dir und wir fliegen. Jetzt räumen wir einfach das Dach. Ja. Vorher eine Seife reinjagen. Ja, natürlich. Wir kommen durch die Wolken, der geht. Aber rechnen. Auch der Sauerstoff wird zu tun. Scheiße. Au. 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 Komm, ich bringe den Vogel runter. Ich bringe den Vogel runter, Rüdi. So. Da, guck mal, links. Au. Weg, die Scheiße. Au. Au. Die haben so kassiert. Moin. Au. Oh, den hast du weggemacht. Au. Wie auch, Leute. Ja, einfach frei. Ich bin auch oben, Rüdi. Super. Unser Helikopter ist noch ganz rühe. Das war eine perfekte Landung. Danke, danke. Voll in die Lücke. So, jetzt warten wir erst mal. Nenni, hörst du mich? Jo. Rüdi, ich bin da. Er kommt, er pusht. Hinter dir, Rüdi. Nee, alles gut, alles gut. Rüdi, rüdi, schnell, schnell, schnell. Rüdi, du bist die verdammte Legende. Komm. Deshalb bist du Rüdi. Ja, danke. Ich schwör dir, ich hab... Rüdi, Rüdi, Rüdi. Schön, Rüdi. Rüdi, Rüdi. Komm, hoch, Lenni, jetzt. Hör mal, wir haben uns hier liegen. Rüdi, was passiert hier gerade? Ich wechsle die Waffe. Ich wechsle die Waffe. Aber wir haben ja überrasiert. Ja, wir haben die so weggemacht. Was sie überhaupt noch leben, ey. Dann nochmal auf unsere Vorfahren, richtig? Ja, Stößchen. Wie viel Cash kriegen wir jetzt von Vaterstadt, die Lappen? Ich hoffe, genug. Ah. Ah. Denny, ich hab ein LKW. Jo, super. Komm rein hier. Jo, unterwegs. Wir können mit dem Rüdler hier auch schön auf dem Acke. Ja. Und hier ein paar Vögel abschießen. Jo. Ein paar Safety Points. Jo. Oh. Oh, Vorsicht, Rüdi. Oh, Weier. Oh, Scheiße. Hurry. Ich muss gedrückt halten. Oh, Weier! Rüdi! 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 Da ist die Riesenkanone, Rüdi! Lauf! Scheiße! Scheiße! Lauf! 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 Ui! Das war ja widerlich, Rüdi! Na, danke. Gerne. Ich push den oben. Ich push den oben. Ich mach den weg. Vertraust du mir? Klar. Oma auf Rügel ist tot. Hab ich. Sein Freund ist auch tot, Rüger. Ich hab auch einen. Ich hab zwei geholt. Schön. Rüger, wir sind das Team. Hahaha. Junge. Aber der ist auch echt am Leiden, du. Oma auf Rügel ist tot. Hab ich. Sein Freund ist auch tot, Rüger. Ich hab zwei geholt. Schön. Rüger, wir sind das Team. Junge. Aber der ist auch echt am Leiden, du. Rüger, ich seh dich. Ah! Warte, wo war das? Hahaha. Wo war der? Er ist tot, Rüger. Keine Ahnung. Oh Scheiße. Hahaha. Ich bin am kämpfen. Wir müssen das hier einnehmen, hier oben. Rüger, das ist alles, was ich will. Ja, ich bin doch auch dabei. Hab noch einen, Rüger. Hab noch einen, Rüger. Rüger, ich mach hier alles, ja. Warum ist das jetzt wieder so ein Einzelschuss scheiß? Rüger, ich mach hier die ganze Population der Menschheit. Lief, ändere ich den Feuermodus. Weiß ich nicht. Rüger, ich hab's. Wir haben's eigentlich genommen. Ja, super. Super. Hab zwei, Rüger, hab zwei. Super, super, Lenny. Ich komm jetzt auch dazu. Rüger, ah! Bist du an der Schnur? Noch nicht. Jetzt. Ich komm nach. Oh, ich seh dich. Ich seh dich dann abzuschauen. Tschüss. Rüger, Rüger. Rüger, komm, ich bin hier oben, Rüger. Oh, wow. Ja, Rüger. Wow. Ich bin volle Kanne weit oben, Rüger. Ich will auch. Ich komm auch. Ja, hör mal. Oh, von hier geht's noch weiter, Rüger. Wie komm ich denn an die Schnur? Ich erkenne... Oh, ne Sniper. Rüger. Rüger. Oh, ich bin klar. Ha, Gandalf. So, ich mach den Sinkflug. So, ich flieg jetzt rüber zur Rakete. Super. Ich hol dich bei der Rakete ab, aber du musst springen und mir vertrauen. Jo, ich vertraue dir ein bisschen um meinen Tod, Rüger. Ich denk jetzt kannst du vielleicht. Warte, oh. Rüger, niemals. Ich komm noch näher. So weit kann ich nicht springen. Oh, scheiße. Rüger, ich komm. Ich komm, Rüger. Oh, scheiße. Rüger, komm. Rüger, hol mich ab, Rüger. Ratsch mich ab. Rüger, pass auf, der Turm. Rüger, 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 rüger. Rüger. So, warte. Ich bin gleich bei dir. Rüger. Rüger. Komm doch endlich rein. Wer ist er denn? Komm, ich komm, ich komm, ich komm, Rüger. Ich bin drin, Rüger. Abfall. Oh, mit der Möhre. So. Ja. Schönes Ding, Rüger. So gemacht. Komm, wir holen den Turm zurück. Das ist unser Turm. Mach dich weg, Lenny. Komm, gib alles. Ich geb alles. Ich muss nachladen, Rüger. Flieg, flieg. Ich repositionier mich. Schön. Oh, scheiße. Ich halt jetzt ruhig. Scheiße. Hab einen Hit. Oh, moin. Scheiße, ruhig. Wow, wow. Ich spring raus. Land die Scheiße jetzt in die Reihen. Okay, doch nicht. Ich glaub, das ist jetzt der letzte Angriff hier. Schön. Ich muss endlich eine andere Waffe machen. Für die Vorderation. Aber die Schießeisen sind schon was Schönes. Ja, ist schon mal schönes. Oh, scheiße. Oh, hier ist ein böser Mann. Ja, den hab ich weggemacht. Vorsichtig. Oh, hier hängt er an der Decke. Rüdi, pass bitte auf jetzt. Ja, klar. Okay, wir sammeln uns hier mit den anderen. Gerne. Oh, so. Einwand frei. Einwand frei. Haben wir erobert da oben. Ah, tolle Sache. Schönes Ding, Rüdi. High Five. Für unsere Brüder und Onkels. Ja. Jo, und jetzt nehmen wir so einen Helikopter und fliegen zurück in den Räuberwald. Ja. Ich muss jetzt pissen. Hau rein. Ich hab kein Wort verstanden, Rüdiger. Aber ich... Ja, aber pissen aus. Scheiße, Mann. Bis Jury gemacht, disruptive. No Link. Ich habe ein Bier ged striking. 我们 jetzt bedankt. Etwas Tern-red Per giving. Bis zu Hause. Bis zum nächsten Mal. 어디 Mosit. aşbrium. Was Taeboat Per welcoming.